So, Schloss um. Ja, juhu. Und jetzt ist mal Hochdeutsch. Ja, ich denkt, Mod-Vorstellungen mal Hochdeutsch ein bisschen. Aber alles andere auf Schweizerdeutsch. Weil ein paar haben wollen, das ist auf Hochdeutsch mal ein paar Videos wegnimmst. Okay. Das war ein bisschen lang, hä? Ja. Machen wir weiter. Hä? Alter, das ist schon nicht normal, Mann. Also Erde haben wir noch mal genug für eine Weile. Mann, der scheiß Erde-Creeper, Mann. Das ist so unerwartet gekommen. Ufa. Dann bei... Oh mein Gott, Alter, jetzt das zu viel Erde. Ja, es tut mir leid, dass der eingeschlagen ist. Aber dafür kann ich's nicht. Nichts. Ist einfach so gekommen, Mann. Ja, ist jetzt echt ein bisschen blöd von mir gewesen. Ja, das, ja. Es geht noch Weile. Das ist richtig scheiße, Mann. Heide mal. Und dann heute kommt dann noch ein Let's Play Adventure Map raus. Und ja, ich habe jetzt auch ein Ding gemacht, eine neue Playlist. Und die Playlist heißt Mod-Vorstellungen. Also ja, die neue Mod-Vorstellungen. Too Many Items Mod. Das ist einfach zu laut noch, Mann. Und der Timber Mod. Ja, morgen kommt wieder eine Mod-Vorstellung. Alle 2 Tage, sage ich. Also habe ich so jetzt bestimmt. Ja, und dann ich, ja, Let's Plays, alle Let's Plays können meistens jeden Tag, eben, es gibt eine Ausnahme wie gestern, wo ich keinen Bock habe und keine Zeit, das sehe ich halt nicht voran. Also ich kann nicht hell sehen, wenn ich, also, wenn ich so sagen. Eben ja, und dann habe ich keine Zeit, habe zu viele Aufgaben, muss zu viel lernen für die Schule, weil ich eben ja in die Schule gehe, in die Sek, und das ist schon recht streng. Eben ja, es tut mir dann. Hey, und irgendwie habe ich auf Pause gedrückt, das finde ich jetzt ein bisschen komisch. Und jetzt geht es echt nicht mehr. Warte schnell, ich kurz neu starten. So. Gehen wir da her. Und weiter geht's. Ja, ich mache kurz einen Cut. Bis später. Bye. Und da sind wir wieder zurück bei Minecraft. Ja, vorher haben wir einen kleinen Fail gehabt, in echt keine Ahnung wieso, und das tut mir sehr leid. Ja, wir sind bombenvoll. Okay, was brauchen wir jetzt zusammen, brauchen wir? Dann nehmen wir das so einmal. Und ja, das hätte natürlich müssen kommen, weil ich so ein Fehler bin. Und ist jetzt ein bisschen scheiße, dass wir den ganzen Part da müssen, Erden abbauen. Ich hoffe es jetzt nicht. Ich hoffe es wirklich nicht. Weil es mir meine Ohren anschießt, Mann. Und ja, jetzt glaube nur noch, ja, voll 4 Wochen, dann haben wir Sommerferien, Mann, und dann geht die Party ab, Ferien, und ich freue mich jetzt schon, Mann. Ja, es geht echt nicht mehr lang, 4 Wochen, und dann haben wir, glaube ich, 8 Wochen, das ist 7 Wochen, glaube ich, freie Ferien. Ist nicht so viel, man meint, das ist schon viel, aber es geht viel schnell vorbei alles. Deshalb finde ich ein bisschen kacke, das ist immer so, Ferien gehen viel zu schnell vorbei. Deshalb kann, glaube ich, jeder mir zustimmen. Und ja, wenn ihr mal Bock habt, könnt ihr auch reinschreiben, wie lange ihr Ferien habt, das würde mich wundern. Ich glaube, Tessin hat, glaube ich, 12 Wochen. Ja, sehr schön, ein Baum gewachsen. Würde mich sehr freuen, wenn ihr mal der Antwort, also die Antwort, der Frage beantwortet. Ich kapier's echt nicht mehr, Alter. Jetzt hat's mal jetzt, ja, es spinnt verdammt. Ich habe keine Ahnung, wieso. Und jetzt spinnt's wieder, Mann. Heina mal. Ja, das wär's, glaube ich, von dem Video. Also ich schaue wirklich, was da los ist mit Minecraft oder mit meinem Aufnahmeprogramm. Schießt mir jetzt an, das Bandicam, habe ich wirklich Freude mit dem. Habe nie etwas Problem gehabt, aber nein, jetzt habe ich Problem. Ja, es geht echt nicht mehr. Dann bis zum nächsten Mal. Es tut mir sehr leid. Bis dann, Leute. Peace.